Servus Leit, ich bin's wieder, eier Loisl. Und ich bin der Papa. Mir san heit, wie ihr seht, wieder unterwegs, gell, Papa? Ja, wir sind im Nürnberger Tiergarten. Ja, mei, is der schee. Ja, der ist wirklich schön. So was vun schee. Was mir schon für tolle Tiere gesehen haben, gell, Papa? Ja, Delfine haben wir gesehen. Ja, mei, die waren toll, so beeindruckend. Ja, richtig toll waren die Delfine. Ja, wie se ghupft san und Kunststücke gemacht haben. Mit einem Ball. Ja, und Seekühe. Ja, die fand ich nicht so beeindruckend. Ich schon. Die san ja riesig. Ja, riesig sind die auf alle Fälle. Ja, so. Also mir zeigen nachher auch Bildl. Wir haben viel Bildl gemacht, gell, Papa? Ja, wir haben viele Bilder gemacht. Und Riesenfische, die 10-mal so groß sind wie ich. Ja. Aber ein Hai war's nicht. Nein, ein Hai war's nicht. Nein, ich weiß aber gar nicht, was für ein Fisch das war. Ja, ich auch nicht. Naja, ein Riesenfisch halt. Ein Riesenfisch, ja, genau. Ja. Und nachher gehen wir jetzt noch zu den Löwen und zu den ganzen Raubkatzen. Ja, da bin ich gespannt. Ja. Uah. Das ist kein Löwe. Mein Gott, ich bin der Löwenbändiger. Na, das ist bloß mein Bruder Loppi, gell, seid auch drauf reingefallen. Also ich bin da schon drauf reingefallen. Ich hätte da fast einen Herzinfarkt bekommen. Ja, geh schon mal vor zu den Löwen, Loppi. Ja, also ich trink nämlich nur mein Maß fertig, gell? Genau, trink die Maß fertig. Der Papa hat nämlich Spendierhosen an. Ja, heute an so einem schönen Tag habe ich die Spendierhosen an. So ausnahmsweise einmal, gell, Papa? Ja, genau. Ja, also ich trink jetzt mein Maß noch fertig und nachher gehen wir noch zu den Raubkatzen, wie gesagt, gell? Ja. Und die Erdmännchen, die Erdmännchen, die waren so schön. Ja, Lonny, die Erdmännchen waren schön. Ja, die waren so süß und die Schmetterlinge. Ja, die Schmetterlinge. Ja, die waren so süß, da hat sich fast einer auf meine Nase gesetzt. Was? Echt? Ja, die waren toll. Also, ja, ich geh wieder zu den Erdmännchen. Ja. Tschüss. Tschüss. Ja, also, wie gesagt, ich trink jetzt mein Maß noch zusammen und nachher gehen wir zu den Raubkatzen, nachher werden wir die alle wieder treffen. Genau. Vielleicht hätte man sagen sollen, dass der Treffpunkt der Trampolinpark ist. Na, das werden sie schon finden. Naja, früher oder später findet man schon, gell? Und am Anschluss dieses Videos seht ihr dann unsere Eindrücke aus dem Nürnberger Zoo. Genau. Also nachher, servus. Servus.